Es isch am ene ruhige und gwöhnlige Dag gsi. Ja, wart, bis ich dich verwütsche, Rolli. So eine Sau da nicht im ganzen Laden verstreut. Komm sofort zurück, du Schlingel. Salü, Rösli. Otti, so, wie geht's dir? Einmal besser als dir, düecht mi. Hast Kummer? Nein, ja weisst, er hat mir wollen helfen. Und dann ist ihm das ganze Limonadenbrausepulver ausgeleert. Er ist schon ein Schlingel, aber ein Liebe. Ja, wahrscheinlich schon. He? Gibt's etwas zu transportieren heute? Ja, nur die Büchse drin, fürs Feuerwehrlokal. Ich weiss, für was die sind. Pass auf deinen Rücken auf, sie sind schwer. Morgen. Brauchst du Hilfe, Otti? Ja, gern, wenn mir schnell würdest die Autotüren auftun. Ah, der Otti ist halt so ein Starker. So. Danke, Sammy. Das ist dann für uns, hä? Was? Für uns? Ja, die Farbe für das Feuerwehrlokal. Zum Glück habe ich keinen Dienst heute. Oh, merci. Das habe ich ganz vergessen. Jeden Tag tue ich Pommes frites schälen, Pommes frites, Erdäpfel schälen, um Pommes frites machen. Mamma mia, mangiare sempre pommes frites, mangiare sempre, mamma mia. Was denkst du, Carlo? Carlo, wo du? Dove? Ciao, Bella. Hast du mein Sandwich parat? Sì, prego. Danke, Prego. Bella. Danke. Sammy? Ja? Wenn du den Carlo siehst, du hast ihn zum Mittagessen, prego? Natürlich, Bella, mach ich. Wenn dann nur die Farbkübel jemand kommen. Wo ist auch der Fischer wieder da? Fischer! Ja, Herr Hauptmann, komm mal. Oh, Herr Hauptmann. Sterne, Fünfe. Schauen Sie auch, wo Sie antrampen, Fischer. Oh, Herr Hauptmann. Miau! Miau! Psst, psst, psst. Keine Angst, Carlo. Wir helfen dir. Oh, da kommt der Bus zum Glück. Herr Strasser, der Carlo hat sich auf dem Baum oben verstiegen. Miau! Schauen Sie! Ich kann, glaub, nicht mehr runter. Haben Sie eine Leiter? Nein, nein. Ich glaube, ich klettere schnell hoch. He? Das mal wahrscheinlich schon noch rein da, bevor der Fußballmatch angeht. Rote Türli am Häusli, das kleine Pinsel in der Hand. Unsere Hauptmann hat's befohlen, ich find das allerhand. Tschupidu, dupidu. So, wie geht's, Fischer? Oh, Herr Hauptmann, da bin ich. Türen habe ich gesagt, Fischer, gell? Nicht Schoss. Morgen, Sammy. Heute ist Maltag für euch zwei. Macht vorwärts, hä? Die Farbe bleibt aber nicht, Herr Hauptmann. Ja, nur Geduld. Bald hat's wieder genug, Fischer. Es geht nicht mehr lang. Ja, er hat leider recht, Erwin. Hast du zu früh Freude gehabt? Meinst So, hoppla. Oh, nehmen Sie den anderen Ast, der ist dicker. Ja, der hebt besser, Herr Strasser. Ja, ich weiss den nicht. Ja. Achtung. Ah! Eine blöde Katze da. Donner und Doria. Das geht der weit runter da. Ich vertrage einfach keine Höhe, wenn ich eigentlich ehrlich sein will. Mir wird's ganz schwindelig. Oh. Wir läuten, glaub, gescheiter im Onkel Sammy an. Ja. Hilfe! Wenn's läutet und schädert, gibt's Arbeit. Kaffee Bella Lasagna. Feuer bei der Bella. A Zeck, Manne! Alles zum Einsatz bereit, Herr Hauptmann. Okay, los. Ab wird Feuerwehr. Au, Potz, Leiter, Schluch und Sprutz. Mamma mia, warum hat er es aufgebrannt? Pommes frites ist zu heiß geworden. He? Ah, da brauchen wir einen nassen Lumpen, Herr Hauptmann. Haben Sie da mal. So. Ja. Da hätten wir einen. Also. So, das hätten wir. Oh, Sammy, bravissimo, bravissimo, grazie, caro. Ja, ist gern geschehen, Bella. Aha. Mhm. Gute Arbeit. Oh, Dafür wäre mal Sammy. Mamma mia. So, das hätten wir, Mann. Geht's wieder besser, Frau Lasagna? Ja, nicht aufregen, du brauchst einen guten Espresso. Die Bella würde gescheiter Spaghetti kochen, das kann sie nämlich. Ja, es pressiert an der unteren Baumstrasse. Over. Ein Notfall, Herr Hauptmann. Der Carlo und der Otti sind auf einem Baum und kommen nicht mehr oben runter. An der unteren Baumstrasse, Herr Hauptmann. Oh, der Otti! Carla mio, Carlo mio. Oh, Carlo. Keine Angst, Herr Strasser. Der Onkel Sammy kommt gerade. Also, Mann, an die Säcke. Parat machen. An die Leitern. Aufstellen. So, steht gescheiter auf die Seite da, ihr zwei. Los. Klar, Onkel Sammy. Am Baum kippen. So, Otti, jetzt kannst du den Ball runter. Oh. Oh. Je früher, desto lieber. Ich kann nicht. Ich traue mich nicht. Es ist mir immer noch so Sturm. So, auf die Zähne beissen, Strasser. Sonst verpasse ich noch den Match. Oh ja, das stimmt. Otti! Otti, pass auf! Nein, Otti, pass doch auf! Ui. Ich erwarte von meinen Feuerwehrmännern vollen Einsatz, Strasser. Ja, Herr Hauptmann. So, den hätten wir da. Jetzt noch der Carlo. Oder... Oh, wo ist denn der hin? Und das alles für eine Katze. Ja, nu. King, kommt mit am Matsch. Ja, wenn wir dürfen. Das wäre super, ey. Also, hopp, es längt dem grad noch. Also, Mann, zusammenräumen. Oh, nein. Jetzt ist fertig gemalt für heute, Erwin. Hm? Super! Ich mein, so schade. Hm? Ja. Sammy, hast du den Carlo gesehen? Nein, Bella. Leider nicht. Oh, Mamma mia, Mamma mia. Carlo, Carlo mio, grazie Sammy, grazie, tante, tante.